Es ist ein Buch, nicht groß, nicht prächtig, keine Goldverzierungen. Es ist recht klein und leicht zerknittert, die Schrift ist winzig und gedrungen. Geschrieben wird's von jemandem, der ist als Zeit bekannt. Jeden Tag eine neue Seite wird in das kleine Buch gebrannt. Und die Geschichte dieses Buches erzählt vom Leben in der Welt. Von Abenteuern, Lachen, Liebe, von gutem Essen, eben allem, was zählt. Manchmal auch von Trauer, Entscheidungen und manchmal Streit. Von manchen Wegen, die sich kreuzen, begleiten, trennen, Einsamkeit. Und ich lese die Geschichte von einem Leben jeden Tag. Frag mich immer wieder heimlich, was wohl morgen kommen mag. Manchmal fröhlich, manchmal traurig, mal einsam, mal albern, aber nie ein Buch, das mir langweilig wird, will immer wissen, was passiert. Wir alle haben manchmal Angst, wenn man das Ziel nicht sehen kann. Doch dann sitzen wir am Strand und sehen den Sonnenuntergang. Genießt das Leben, die Momente, Kapitel kommen und sie gehen. Blätter nicht zur letzten Seite, was passiert, wirst du schon sehen. Und ich mach mich auf die Reise in fremde Länder, neue Welt, neue Wege, andere Weisen, weil das Karussell nie hält. Am Ende werden wir erfahren, wie die Geschichte enden wird. Doch währenddessen, das ist der Charme, weiß wirklich niemand, was passiert. Ihr habt's verstanden, dieses Buch ist nicht für alle Menschen gleich. Jeder liest seine Geschichte, jeden Tag neu, aber vielleicht handeln unsere Bücher zur gleichen Zeit am selben Ort. In den Momenten unserer Freundschaft, vielleicht sogar dasselbe Wort. Und ich finde ein Zuhause auf den Seiten dieser Welt. In den Tiefen des Buches schlagen wir unser Zelt auf, keine Ahnung wohin und keine Ahnung wie weit. Seh keinen Weg, hab kein Ziel, doch ich werd sehen, was bleibt. Keine Ahnung wohin und keine Ahnung wie weit. Seh keinen Weg, hab kein Ziel, doch ich werd sehen, was bleibt.